In welcher Schachtel klappert es? Also, wir haben insgesamt 4 Streichholzschachteln und ihr seht, hier sind 2, da klappert es nicht. Und hier sind 2 und in einer klappert es. In der, wo es klappert, da wird ein Gummiband ums Handgelenk gemacht. Auf der linken Seite und ganz wichtig ist in diesem Zusammenhang, dass der Plover drüber gezogen wird. So. Im Grunde klappert es jetzt. Und der Trick liegt darin, dass natürlich immer die falsche Schachtel gewählt wird, von dem der zuguckt. Ihr fangt an und die rechte Hand ist natürlich nicht am Klappern, denn es sind ja alle Schachteln leer. Jetzt wird gefragt, in welcher Schachtel klappert's? Und jetzt ist es die linke. Dann geht ihr bei und tauscht im Grunde von mir die linke, dass sie anschließend woanders liegt. Jetzt wäre eigentlich das die Schachtel, die geklappert hat. Und wenn man richtig aufgepasst hat, sagt man, dass diese Schachtel am Klappern ist. Man nimmt die Schachtel und sie klappert natürlich nicht. Man fragt, wo liegt die Schachtel? Dann sagt man, ja, dann muss die ja dann in der Mitte liegen. Ist auch nicht der Fall. Aber sie liegt natürlich definitiv wieder, von mir gesehen, links. Der Trick liegt da drin, es klappert hier drunter und es ist natürlich nicht zu sehen, dass eine 4. Schachtel mit Streichhölzern und Gummiband an meinem Handgelenk ist.